Heute ist das eigentlich schon kein Wunder, versüchtig zu sein. Die Farbe weiß und ein weißes Fest. Ist das eine heilige Farbe oder ist das etwas, wo du sagst, das gibt dir mal einen geilen Schlauch zu haufen? Ich trage sehr gerne weiß und weiß ist die Farbe der Unschuld. Und eigentlich eine geile Farbe, oder? Robert, wie sieht es bei dir aus?